Grüß euch, Leute. Ich alles das wieder mal zurück. Denkt euch nix, bin nur im Schlafoutfit. Gestern war ich in einem Geschäft. Wollte einen Kalaschnikow kaufen. Hab gefragt, ob sie nicht eine haben. Aber ich weiß nicht, die Verkäuferin hat mir dann im Endeffekt eine Bohrmaschine in die Hand gedruckt. Da hat sie gesagt, nein, die hat ja auch 750 Watt, das passt schon. Naja, dann packen wir die einmal aus. Schauen wir mal rein da. Ja, da haben wir gespannt. Packendecke hätte auch nicht gebraucht. Ja. Lasst uns einmal reinschauen da. Nicht durchschneiden. Ja, geil. Ja, das ist aber nicht so viel anders wie Kalaschnikow. Nicht blöd. Gucken wir mal. Was das Teil kann. Boah! Schaut euch das mal an. Blöd ist das nicht, aber das braucht Strom. Naja, testen da wir aber immer später. Aber das schaut gut aus. Ja, was tun wir jetzt damit? Also Bohrer haben da ja keine. Eigentlich war die ja zum Bohren da. Aber, naja, aber auch schon dort super. Also, so, was man hat man. Kann man immer brauchen. Metall Spannfutter. Geil! Schaut euch das an. Geht gut. Wahnsinn. Aber so kann man auch nicht bohren. Braucht man Strom. Da müssen wir später mal einstecken. Ja. Nicht so übel das Teil. Was sagt ihr dazu? Da geht noch nichts. Egal. Okay. Wünsche euch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Viel Spaß. Viert euch!